Tja, Barca-Fan, da hast du gestern nicht mit gerechnet, wa? Das ist ja seit ewigen Zeiten mal wieder ein Video gewesen, was... Ne? Hammer! Kuss! Deswegen bist du da direkt nochmal dran. Also, das Erste an das du bei folgenden Wörtern denkst. Tag, aufstehen, Nacht, ins Bett gehen, Winter, kalt, Sommer, warm. Was liegt gerade links von dir? Blätter. Ganz normal Blätter, es ist Herbst. Geil. Was war das, die letzte Konzertveranstaltung, auf der du warst? Ich weiß es nicht mehr ganz genau, welches das letzte war. War das Feuerengel, die Coverband von Rammstein? Oder war das Comedian à la Mario Barth oder sowas? Weiß ich gerade gar nicht mehr ganz genau. Also, ich war schon auf einigen tatsächlich, aber was das letzte gerade war, kann ich dir leider nicht ehrlich beantworten. Bist du ein Morgen- oder ein Nachtmensch? Äh, Nachtmensch, sowas von. Also, ich muss sagen, auch in meiner Vollzeit-Streamer-Zeit, gab es ein, zwei Tage, wo ich glaube ich echt morgens um sieben schon gleich raus bin, Videos aufgenommen, Friseur, dies, das. Das war geil, das hat echt Bock gemacht. Aber ansonsten übelst der Tagmensch. Also, je weiter der Tag voranschreitet, desto mehr, äh, ja wie soll ich sagen, desto mehr Energie kriege ich so ein bisschen. Was hast du als Bildschirm in deinem Grund am PC? Ähm, auf dem Gaming-PC habe ich ja diese Hollywood-Ansicht, also die Hollywood-Schriftzug, und auf dem Streaming-PC habe ich ganz normal diese, diese Windows-Kacheln da, aber ich glaube ich werde nochmal was machen, damit von links, Mitte, rechts, ähm, alles das gleiche ist, aber vielleicht mache ich das irgendwann mal, wenn ich vielleicht sogar drei die gleichen Monitor habe oder sowas. Das könnte vielleicht mal sein, aber, ähm, ja. Irgendwann wird das vielleicht nochmal kommen, dass mein eigenes Logo da irgendwie hinsieht, aber vielleicht mache ich auch da nochmal was Neues. Ich habe auf jeden Fall Bock. Basta-Fan, danke, ich glaube ich konnte das auch wieder relativ schnell, äh, äh, beantworten. Plus, danke schön. Uh, uh, ja komm, das war doch gut.